Das ist jetzt der Hund. So sieht er aus. Und das ist meine kleine Prinzessin. Sag Hallo. Hallo. Oh, oh. Das ist jetzt der Hund. Der heißt Alex, ne? Und wir nennen ihn Mischu, ne? Wie heißt der? Mischu. Mischu heißt der. Wir nennen ihn so. Kannst du doch halten. Ja, wir können ihn auch loslassen, aber jetzt nicht auf dieser Straße. Wenn wir da hinten sind, dann können wir ihn schon an die Leine loslassen. Gell? Und wer kommt denn da jetzt? Oh, niemand besonders. Und ja, okay, jetzt können wir jetzt mal da gehen. Ich halte das auch mal fest. Die hält es auch was fest. Die darf das, weil der ist ja lieb. Da rennt jemand, der rennt weg, aber ja, da geht der ein bisschen weg. Aber nicht sofort. Wie immer. So, Leute. Und das ist jetzt mein Hund. Und jetzt Butter lässt er, ja? Ich habe gesagt, dass er ihn aufmacht. Ich mache ihn mal auf. Ja. Genau. Alles klar. So. Also ist er jetzt alleine da und wenn er wegrennt, dann hole ich ihn und dann wird alles gut. Mila lässt na? Das är en gräs, du kallar sig kochna. Ich sag, ich will ihn halten, aber naja, Tante ist auch so gut. Mischu! Ja, der hält, der weiß aber, also der hält, der rennt nicht. Wenn ich ihn rufe, dann hält er, ne? Dann auf mein Kommando. So. Mein Kommando. Man kann auch sagen, Mischu! Ja, und manchmal gehen wir da. Und es ist halt freiwillig, wohin gehen. Und wenn er bellt, ja, manchmal kommen die Hunde, ne, auf ihn drauf. Gell? Mischu! Na, Bull, Mischu, Bull. Ist der Held? Ist einfach Held.